Ich hoffe, ihr habt mich zutiefst im Herzen vermisst, aber ich bin wieder da. Ihr kennt bestimmt diesen Trend, Dinge, die mich jucken oder nicht jucken. Und ich wollte euch mal erzählen, was den typischen Schweizer, Schweizerin juckt. Ich kann euch sagen, es ist wirklich fast alles. Uns interessiert, wie viel Geld du verdienst, wofür du dein hart verdientes Geld ausgibst. Und wenn du es falsch machst, dann nehmen wir uns das Recht aus, das auch zu judgen, oder? Für was gibst du dein Geld aus? Uns juckt es extrem, was unsere Nachbarn machen. Das nämlich wirklich auch nicht einmal Staubsaugen oder duschen oder eine Waschmaschine laufen lassen, aber Geschirrmaschine, Geschirrspüler ab 10 Uhr. Wenn du dann noch duscht, dann rufen die Leute zum Teil die Polizei. Dann ist es extrem wichtig, dass man in den öffentlichen Verkehrsmitteln einfach den Rand hält. Wirst du hart gejudged und vor allem die Leute hören dir ganz genau zu, was du am Telefon redest. Machen ihr Noise Cancelling weg, machen die AirPods raus, wenn sie überhaupt etwas drin haben, und es juckt uns auch extrem die Art und Weise, wie jemand Hallo sagt. Vor Corona vor allem ist es ziemlich, ziemlich, ziemlich üblich, dass man überall die Hand gibt und sonst bist du eine dumme Sau. Und ich hasse eben Handgeben. Auch als Kind habe ich mich nie getraut. Dann war ich immer so unerzogen. Wenn du ganz anständig sein willst, gibst du die Hand. Grüezi wohl! Ich weiß gerade gar nicht, ob ich etwas vergessen habe. Keine Panik, wir sind freundlich, aber wir mögen unsere Regeln.